Hallo ihr Lieben, ja, schön, dass ihr mir wieder vorbeischaut auf meinem Kanal. In den letzten Wochen habe ich ja ziemlich viel geredet und das eine oder andere Experiment gemacht, unter anderem das mit den U-Bahn-Stationen in Berlin, was ich sehr lustig fand. Und heute soll es mal wieder Musik geben, hatten wir ja lange nicht. Und ich habe ja gesagt, ich habe immer noch was im Petto, da ist immer noch das eine oder andere Projekt und ich hatte ja meinen Ausflug oder mehrere Ausflüge in diese Partyschlager-Schiene und Geschichte, die ein Kollege von mir freundlichst für mich immer interpretiert. Also ich habe meistens die Texte geliefert, irgendwie manchmal auch die Musik dazu. Und jetzt haben wir uns eine Nummer vorgenommen gehabt, das war ganz witzig, die wollte ich eigentlich. Also es ist ein 80er-Popsong gewesen, englisch. Und den wollte ich eigentlich in den 90ern schon mal als Dance-Version machen. Das hat aber irgendwie nicht funktioniert, beziehungsweise geklappt. Und dann hat der Kollege Alex mir erzählt, dass er die Nummer auch gerne mal singen würde. Und dann habe ich halt so einen Mallorca-Text draufgeschrieben. Und wenn man einen Text verändert, dann muss man natürlich die Originalautoren fragen. Und das Witzige an der Geschichte war, dass unsere erste Single, die damals so erfolgreiche, geschrieben von Gary und Patty Unwin, dahingehend uns erlaubt wurde zu machen, weil wir eine Connection zu deren Sohn hatten, der in dem Verlag arbeitete, wo wir damals in Hamburg ja, unter Vertrag waren. Und ja, diesen Titel hatte ebenfalls seine Mutter geschrieben in den 80ern. Und dann habe ich ihn kontaktiert, weil ich sie irgendwie nicht erreichen konnte. Und er hat dann innerhalb von Tagen dafür gesorgt, hat mir dann erzählt, irgendwie, dass sie gerade auf Weltreise ist. Und innerhalb von wenigen Tagen dann die Genehmigung dafür bekommen. Und dann konnten wir diese Nummer machen. Mallorca is Calling heißt sie. Von Alex Stark gesungen ist sie. Und ich wünsche euch damit viel Spaß. Und wir hören und sehen uns dann in 14 Tagen wieder, wenn es gut läuft. Alles klar, bis dann. Macht es gut. Tschüssi. Die Hände nach oben, es geht wieder steil. Mallorca is calling, die Playa ist geil. Genug von der Arbeit, wir müssen mal raus. In El Arenal, da fühl ich mich zu Haus. Die Hände nach oben, wir feiern die Stars. Wir ziehen durch die Kneipen und Clubs oder Bars. Wir singen nur Schlager, weil jeder es kann. Denn so geht die Party hier am Ballermann. Wackel, Melli Müller, Caro, die ist auch ein Knüller. Tobi und die Zimmermann, die geben hier den Ton an. Olli P. und Schäfer Heinrich, dem ist glaub ich gar nichts peinlich. Tim Toupé und Alex Stark machen diese Party. Wir haben uns so auf die Party gefreut und sind jetzt voll zum Feiern bereit. Die Hände nach oben, es geht wieder steil. Mallorca is calling, die Playa ist geil. Mit Bier und Sangria geht's hier nächtelang. Wir singen nur Schlager, weil jeder es kann. Düse und Jasmin, die wollen um die Häuser ziehen. Biene Mambo ist doch klar, spielen Helmut aus Mallorca. Icke, Hüftgold, Mia, Julia, Baby, Jürgen und Antonia. Alle diese Superstars geben heute Vollgas. Wir haben uns so auf die Party gefreut und sind jetzt voll zum Feiern bereit. Icke, Hüftgold, Mia, Julia. Und hier kommt der George Clooney vom Ballermann. Hier ist Mr. Alex Stark. Wir haben uns so auf die Party gefreut und sind jetzt voll zum Feiern bereit. Die Hände nach oben, es geht wieder steil. Mallorca is calling, die Playa ist geil. Genug von der Arbeit, wir müssen mal raus. In El Arenal, da fühl ich mich zu Haus. Die Hände nach oben, es geht wieder steil. Mallorca is calling, die Playa ist geil. Mit Bier und Sangria geht's hier nächtelang. Wir singen nur Schlager, weil jeder es kann. Die Hände nach oben, wir feiern die Stars. Wir ziehen durch die Kneipen und Clubs.